Ja klar. Ist schon an. So. Okay. Nimm schon auf, ja? Also aber Funktionstest hier Okay, aber. warte, Nimm die warte. schon auf? Ja, nimm schon auf. Okay. Mach aber Funktionstest. Jungs, erstmal Platz machen. Oh, heftig. Ja, es klappt, es klappt. Ja, Okay, gut. jetzt auf dem Ton. So dass du das Ding mit auf dem Bildschirm hast. Und jetzt bitte einmal, ja? Oha. Aua, aber ist doch legitim. Kriegst ein grünes Band. Ja. Kriegst ein grünes Band. Also wir müssen der Sache ja. Oh, grün, ja, genau. Wir wollen einen grünen Ding geben. Wir müssen hier ja irgendwie. Ansonsten, nee, mach's hier. Wir müssen ja irgendwie ernst bleiben. Flo, Steinmesser, oder? Jawohl. Offiziell, es ist eine AEG. Eine SAEG. Perfekt. 331 FPS. Jawohl. Ja, nicht schlecht. Regulär Vielen zugelassen. Dank. Willkommen zum ASTV YouTube-Channel, Tag 1, Vorbereitung zur DE. Ja, wie man sieht, Tankinstallation. wir sind in den Vorbereitungen, um Lumpi wieder Leben einzuhauchen. Man sieht auch, wir haben schon einiges wieder geschafft. Wir haben Lumpi ein Gitterchen verpasst, wir haben Lumpi eine Fette verpasst. Eine Aufnahme für das MG. Die Hälfte von Lumpi ist auch lackiert. Die andere Hälfte kommt später. So im Laufe des heutigen Tages. Wir haben ihm auch wieder ein hübsches Gesicht verpasst. Damit er uns jetzt zur DE auf jeden Fall begleiten kann. Hunderte Arbeitsstunden später. Das gefällt mir. Weißt du, wie geil das Feeling runter ist? Das Feeling hier runter ist geil, weil jeder Auspuff aufhört. Das ist geil, Alter. Weißt du, das wäre ein geil, auf den ich stolz wäre. Wie gesagt, aber schon die Reifen denken, ich spüre schon die Felge. Was für eine Felge? Ich spüre eine Felge. Hey, schwarze Flagge. Was? Schwarze Flagge? Das sind so viele Fahrzeuge, die es da sind. War das so? Ja. Ah, okay, das wird unser Platz. Wir haben keinen Platz zum Parkplatz. Packst du hier. Ich will schon gleich wieder ansprechen.
Versiegelung, alles was du kriegen kannst, hast du mitgenommen und aus diesem ganzen Sammelsurium die Rohre extra schneiden lassen auf Nase. Dann aber extra zu biegen haben wir dann auch. Servus. Herzlich willkommen hier. Was ist das denn, bitteschön? Doch mal im Detail, oder? Man beachte, ne? Seht ihr es hier? Supporting.